Achtung! Super-Tast! Kommt! Super-Gäppchen! Muskel! Schnell, wir brauchen die Flügel sofort! Ja! Wir schaffen es! Aldex-Anflug! Sobald Katzen flattern! Das wird niemals funktionieren. Motsuki! Versuchen wir es weiter. Wir dürfen nicht zulassen, dass Romeo die Kristalle behält. All die starke Kraft. Wer weiß, was er damit anstellen wird? Ich glaube, Motsuki weiß es. Ach ja? Die Mondkristalle. Euer PJ-Kristall. Er saugt all die Kraft ab. Brustgeschafft! Dann wird er all die Kraft benutzen, um... Um... Was? Was hat er damit vor? Na ja, ihr wisst, er hat diese supermächtige fliegende Fabrik, mit der er die Welt beherrschen kann, oder? Er baut noch weitere. Jetzt werde ich wirklich die Weltherrschaft übernehmen! Wurden die PJ Masks gefangen genommen? Oh! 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 Funkelblitz! Pass auf! Und? Wie ist die Geschichte? Oh! Ich dachte, du wärst zu beschäftigt! Äh... Erzähl es mir schnell! Ich werde sie einholen! Na ja, es... Es ist fürchterlich! Funkelblitz steckt in Schwierigkeiten, weil sie von ihrer neuen feinen Blitsch-Platsch gefangen wurde! Willst du es lesen? Hm... Komm schon! Deinem Team ist es egal! Na los! Blätter um! Äh... Äh... Okay. Flatternde Federn! Ankerlichten! Nein! Ist doch fantastisch, was extra angefertigte magische Oktopus-Tinte kann. Zum Beispiel ein Portal zu meiner Höhle herstellen. Lass mich sofort hier raus! Jetzt wirst du für immer bei mir bleiben. Du und ich, ein Team. Das wird den grünschleimigen Gekko wütend machen. Die PJ Masks gibt's nicht mehr. Hahaha! Ich hab jetzt eine neue beste Freundin, Pazziwal. Ein Mädchen, das Comic so sehr mag wie ich. Bis dann, Schwampi. Die Stifte sind wieder da, wo sie hingehören. Gut gemacht, PJ Masks. Hey, wo ist Noilette? Lass uns zurückfahren und sie suchen. Die... Ninjalinos, mach das Katapult klar. Dig, dir, dir. Bin bereit. Oh! Oh! Ah! Warum muss ich immer alles selbst machen? Ah! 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 Wachhunde, zu den Drachen! Höchste Zeit für eine neue Melodie! Ninja-Wölfis, beschützt euren Meister! Huh? Ah! Ah! Ringelndes Reptil! Nachtninja hat die Kontrolle über sie! Nicht mehr lange! Los, entfernt den Eindringling! Ah! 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 Die Melodien heben sich gegenseitig auf. Das ist eine Katastrophe. Super Katzenstreifen. Jep. Super-Ein-Flügel. Taktisch. Ninja-Hunde, heult. Jep, jep, jep. Ah! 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 Schon mehr Unterhaltung bieten. Tanz herum. Ach so. Ja, tanzen kann ich. Jetzt! Was? Schnapp ihn! Ah! Hä? Wow, das ist die schlechteste Show aller Zeiten. Außerdem ist es Zeit, sie zu beenden. Lasst uns rocken. 50! Ja! Da! Direkt zur Quelle des Signals. Euren Zügelwind! Alles klar! Supergeckomuskel! Vielen Dank, Au. Hey, das ist meine Show. Jetzt ab ins Bett, Leute. Schlaft gut. Nein, sie sollen hier bleiben. Ich meine, wenn nicht, findet ihr niemals den echten Jaden. Was? Er ist hier? Vielleicht ist es. Catboy, konzentrier dich auf die Mission. Du hast recht, Gecko. Wichtig ist nur, alle ins Bett zu bringen. Setz deine Maske auf. Ja, das ist Groovy. Ihr PJ Masks ruiniert immer alles. Der hier ist das letzte Kind. Gecko? Super-Gecko-Musky! Nächstes Mal bin ich der Star der Show. Der Titel wird sein, Romeo ist der Sieger. Ich mach das. Super-Katten-Streifen. Es nützt nichts. Er bewegt sich zu viel. Oh, ich wollte doch nur, dass Lionel mich mag. Und nicht Monkey-Goo. Noch etwas. Wenn der Zauber verfliegt. Stürzt er ab? Wir müssen ihn sofort retten. Gut, er kann spielen mit wem immer er will. Höchste Zeit, ein Held zu sein. Was? Ich spüre. Komm schon, Monkey-Goo. Ich halte dich fest. Monkey-Goo fliegt? Los geht's! Monkey-Goo, zeig ihm deine magische Banane. Klasse, jetzt mach Tricks damit Es beruhigt ihn Noch mehr Bananen Toll, Zeit für Katzenstreifen Jetzt Supergeko-Muskeln Komm schon, komm schon Es funktioniert Fast geschafft Oh nein, der Zauber lässt auf Eiland, schnell Bereit, Mankigou? Sprengen wir Super Eindöchsengriff Unglaublich Gekke und Mankigou haben es geschafft Ja, wir fliegen zum Mond Was? Nein Mutsukisplan funktioniert Fliegt zum Mond Macht Hauptquartier zu Mottenmond Hauptquartier Oh oh Super Eindöchsengriff Mutsuki Hey Damit kommst du nicht durch Catboy und Ouellette sind bald zurück Nein, werden sie nicht sehen Der Katzenflitzer ist auch manipuliert Catboy, Ouellette, könnt ihr mich hören? Ahhhh Mutsuki hat das Hauptquartier übernommen Es ist meine Schuld Ich hab sie reingelassen Ich hätte euch vorhin die Wahrheit sagen sollen Wow Ah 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 Hey Wieso Raketen nicht funktionieren? Weil deine Motten das System manipuliert haben Motten? Ah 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 Wo ist das Hauptquartier? Ah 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 Warte eine Sekunde Kannst du denn nicht fliegen? Ah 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 Hey DJ Flügel bereit zum Start Wow Wir sind fast da Ein Flügel fest Oh Ah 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 Bereits? Ich werde jetzt loslassen Loslassen? Oh Ah Ah Oh! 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 Super Eidechsengriff! Oh! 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 Bei meinen Katzen schnurren! Oh! Ha! Die PJ-Flügel eilen zur Rettung! Mist! Die PJ Masks! Schnappt sie euch, Ninjalinos! Super Katzen-Tempo! Oh! Oh! Eulett, meine Kräfte lassen nach! Ich hab kein Super Katzen-Tempo mehr! Eulen-Federn! Und mir sind die Eulen-Federn ausgegangen! Denen geht's gut. Komm schon! Das wars, Nacht-Ninja! Gib uns unseren Jet zurück! Niemals! Der Jet gehört jetzt mir. Ich kann mich nicht länger halten. Ich verliere meine Kräfte. Ich habe meine noch. Hier kommt Überflieger-Telz. Wow! Oh, hab dich, Kleiner. Wow, ich verschwinde lieber. Das ist sowieso ein blöder Jet. Oh, schon wieder verloren. Anju! Man, bin ich froh, euch zu sehen, Leute. Du hättest uns von der Vase erzählen sollen, Gürtel-Til. Ich weiß. Ich habe mich nur so dafür geschämt, dass sie zerbrochen ist. Schon okay. Unfälle passieren. Vertrau darauf, dass wir dir glauben, was geschehen ist. Ach ja, die Vase war eine Fälschung. Nachtninja hat sie dorthin gestellt. Sie ist gar nicht wertvoll. Dieser Nachtninja, ich werde ihn... Gürtel-Til, du musst ruhig bleiben. Wir haben viel zu tun. Anju! Mit der Kraft des Steines ist Nachtninja wirklich sehr mächtig. Wie sollen wir ihn aufhalten? Die Vase muss sich nicht mehr richten. Aber das hier dafür schon. Was? Bleibt stehen? Zeit, es krachen zu lassen. Donnerschlag! Bleib hier, geliebte Behrkraft! Gecko? Wir sind in Position. Wir sind auch bereit. Habt ihr den Umkehrzauber? Keine Sorgen. Ich hab es entschlüsselt. Hieroglyphen sind cool. Wurzuki teleportiert Mietze, Katze und Vögelchen jetzt? Ich bin der allmächtige Herrscher. Und dieser Mond ist erst der Anfang. Ich werde noch weitere Planeten erobern. Ähm, schließen deine Pläne zur Herrschaft etwa auch Weltallkatzen und Alien-Insekten ein? Was? Juhu! Wow! Jetzt! Katze des Wunders, Katze aus Stein, Zeit für dich wieder zu Hause zu sein. Wow! Super Katzen-Sprung! Super Katzen-Streifen! Glaubt ihr etwa, dass dieser kleine Trick genügen würde, um mich zu... besiegen? Ah! Nein! Das ist der Mond des Pharaos! Sorry! Juhu! Wow! Ja, sie kommen! Das bedeutet, dass die Mondmagie des Pharaos nachlässt. Wie bitte? Oh-oh! Super Gekko-Muskeln! Ah! Geschafft! Ich komme wieder! Ich werde bis ans Ende der Zeit herrschen! Ah! Super Katzen-Tempo! Ah! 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 Er versteht dich nicht! Und er ist zu schnell! So werden wir ihn nie kriegen! Tut mir leid, dass ich ihn befreit habe. Nein, Gekko! Uns tut es leid! Wir waren so damit beschäftigt, mit dir zu streiten... ...dass wir völlig die Mission vergessen haben. Ah! Die Ananas! Gerätet! Ha-ha-ha-ha-ha! Oh-oh! Ha-ha-ha-ha-ha! Ah! Dieser Affe lacht mich ständig aus! Hm... Du wirst nicht gern ausgelacht. Aber Monkey Goo liebt es total zu lachen! Und das bringt mich auf eine Idee! Höchste Zeit, ein Held zu sein! PJ Masks Ananas! Ups! Rettungsmanöver! Guck mal! Ich jongliere! Meine! Meine! Ich hab sie! Ich bin echt ein Tollpatsch! Super Katzen-Sturzflug! Euren Flügel! Upsi! Die Ananas-PJ-Show! Echt klasse! Welcher Ananas! Ja! Oh! Ach die Ananas! Denk dran! Das gehört alles zum Plan! Alles klar! Ernstes Wölfigesicht! Funktioniert das auch wirklich? Monkey Goo ist so mit Lachen beschäftigt, er wird dich gar nicht bemerken! Super-Gecko-Muskel! Super-Katzen-Sturzflug! Super-Katzen-Sturzflug! Ab jetzt übernehmen wir Monkey Goo! Pijerobo! Zeig mir die Aufnahmen der letzten Nacht! Zum Weiß! Oh Gott! Wer ist bereit? Wörtertutan-Sturzflug! Pijerobo! Traum! Bödertutan-Sturzflug! Bödertutan-Sturzflug! Rautrufiger! Kann ich dir irgendwie helfen, Weltalljunge? Ich brauche keine Hilfe und schon gar nicht von dir. Oh, ich bitte dich. Ich bin harmlos verglichen mit den lästigen Pyjama-Plagegeistern. Die PJ Masks sind meine Freunde. Ach, die tun nur so, als wären sie jedermanns Freund. Vor allem diese hinterlistige Krähe. Wirklich? Sie wollte auch mal meine Freundin sein. Aber nur wegen meiner Erfindung, die sie mir dann gestohlen hat. Aber das würde sie nie tun. Vielleicht habe ich da etwas fehlinterpreziert. Oder vielleicht hattest du ja die ganze Zeit über recht. Keine Sorge, ich helfe dir, deinen Asteroiden zu fangen. Wenn du mir hilfst, die Pyjama-Plagegeister daran zu hindern, ihn zuerst zu bekommen. Nein! Newton! Du darfst ihnen nicht vertrauen! Glaub uns, er will dich nur reinlegen! Da kommen sie schon! Es war Romeo! Hälte sie auf! Er hat Stella gestohlen! Es reicht! Sterne drauf! Wow! Newton! Was ist los? Bei der Kraft der Pharaonen! Nein! Nein, das bin nur ich. Hm. Vielleicht kopiere ich diesmal deine Kraft. Als ob ein Krokodil Saxophon spielen könnte. Ich gebe nicht auf, bis ich es versucht habe. Hör auf! Musik ist mein Ding! Gib es zurück! Musik ist mein Ding! Durchgehen! Musik ist mein Ding! Musik ist mein Ding! Super Eidechsengriff! Bei allen großen Pharaonen! Halt! Musik ist mein Ding! Gecko hat's geschafft. Wir sind frei. Hey Leute, helft mir. Ich schaff das nicht mehr lang. Was? Alles klar. Hab ihn. Die Show ist vorbei, Pharao Boy. Und ich hab noch ein bisschen Puste übrig. Hab ich dich. Maximale Kraft. Wow. Wow. Nicht so voreilig, Bibliotheken-Bubi. Keine Sorge, Newton-Star. Wir erledigen das. Äh, nein. Ihr werdet feststellen, dass ich das gleich erledige. Wow. Wer euch jetzt retten soll. PJ Robo. Du? Ich lach mich kaputt. PJ Robo? Was soll das werden? Der Kicherstein. Kicherstein? Oh, bitte. Wieso sollte man einen Stein so nennen? Ah. Ah. Hey. Ihr habt es geschafft. Du und PJ Robo. Ich schätze, jetzt ist es ungefährlich, dir den zurückzugeben. Peinliche PJs. Nächstes Mal kriegen wir euch. Bin hier unten. Mein Meister hat ein Geschenk für den großen und mächtigen Pharao-Boy. Dann bist du endlich bereit, vor mir zu knien? Nein! Oh, doch! Ich bin der demütigste Diener von allen. Ein großer Herrscher wie du verdient ein großes Geschenk. Ich bin sicher, du wirst es lieb. Mein Entenplan hat sie wohl überwältigt. Oh, was ist da drin? Eine goldene Statue von mir? Überraschung! Kommt schon! Wie kannst du es warten? Supergeko Tano! Spürt den Zorn der Pharao-Federn! Du meinst wohl, meine Federn! Eulett? Oh nein! Ich habe keine Federn mehr! Na endlich! Jetzt gehörst du mir! Super Katzenstreifen! Nur keine Panik, ich erledige das! Nein! Mein Fächer! Eulett, fang! Bin ich froh, sie wieder zu haben. Gebt mir meinen Stab! Super Eulenfeder! Ich bin wieder da, Leute! Wiedersehen, Pharao! Nein! Das könnt ihr mir nicht antun! Ah! Aus dem Weg, nervendes, flatterndes Federvieh! Na! Bereit? Drei, zwei, eins... Ja! Donnerwurf! Supergeko-Muskel! Supergeko-Muskel! Gecko! Tut mir leid, das ist meine Schuld. Ich... Lass uns später darüber reden, wenn wir nicht mehr auf dem Weg ins All sind. Du hast recht, wir müssen zusammenarbeiten. Catboy, kannst du einen Katzenstolfen zu Gürtel-Til werfen? Das ist zu hoch! Meine Streifen sind nicht lang genug! Ich bringe uns näher ran! Unflügel weg! Der Antischwerkraftstrahler ist zu stark! Ich versuch's nochmal! Haltet durch! Unflügel weg! Wow! Super-Katzen-Streifen! Ja! Ja! Und jetzt alle! Zieht mit! Weiter, Leute! Allein kann ich das nicht schaffen! Zieht kräftiger! Zieht kräftiger! Wir brauchen Schwerkraft! Sofort! Ja! Wir haben's geschafft! Hurra! Wir haben's geschafft! Wir haben's geschafft! Wir haben's geschafft! Wir haben's geschafft!